Eine sehr spezielle Namenendung im Rheinland und ganz speziell am Niederrhein ist Donk. Wir kennen Wachtendonk, Gasdonk, Winnigendonk oder Asdonk. Diese Donks sind ursprünglich mal kleine Erhebungen gewesen. Das heißt, der Niederrhein war flach, war oft überschwemmt und dann mussten die Menschen auf kleinen Erhebungen sich ansiedeln, wie in Friesland auf den Warften, hat man am Niederrhein auf den Donks gesiedelt. Und diese Donks gibt es, wie gesagt, weil es auch nur am Niederrhein so flach ist, nicht im Bergischen Land und nicht im zentralen Rheinland, gibt es die nur am Niederrhein und nirgendwo anders. Und diese Namensform ist also wirklich sehr, sehr typisch für das nördliche Rheinland. Auch die Donks haben natürlich Bestimmungswörter, wenn wir vor allem an Wachtendonk denken. Der älteste Beleg ist ein Vogtendonk. Sehr wahrscheinlich ist das ein Hügel, der von einem Vogt besiedelt worden ist. Hülsdonk bei Moers ist ein Donk, die von Hülsen, so nennt man in der Mundart oder im Rheinischen, den Ilex, also die Stechpalme, besiedelt gewesen ist. Oder Asdonk, da waren sehr wahrscheinlich Elsenbäume drauf.